Willkomme zu einer ein bisschen wahrscheinlich kürzeren Folge da zu Derude Art of Cooperation bei Retro Cash. Und wir sind da bei Desert stehen geblieben und ziemlich einen abrupten Abbruch gemacht, weil ich gesehen habe, dass die Aufnahmezeit doch schon eher ein bisschen lang geworden ist. Und wir probieren es jetzt da einfach nochmal. Oh, wir haben jetzt da einen schwarzen, den wir verwütscht, per Zufall. Haben wir schon einen gehabt. Ja, und jetzt sind wir da gerade in. Also haben wir den nächsten Schwarzen da auch verwütscht. Und dann gehen wir mit dem Weißen sonst schauen. Da ist ein Weißer rum gewesen. Ja, und jetzt sind wir gerade gestorben, weil ein Weißer unten hochgekommen ist, weil ich nicht auf den geschaut habe. Was ich wieder mal habe loswerden, was ich zwar schon in der ersten Folge mal gesagt habe, ist, da wird der nächste schwarz. Jetzt müssen wir aber zuerst mal schauen, ob die Linie machen. Jetzt gehen wir gleich zuerst mal noch mit dem Weißen da rein. Da unten war einer gewesen. Da ist ein Weißer raufgekommen, der uns belagert hat. Kauft das Spiel, tönt doch das Schweizer Entwicklungsstudio auch ein bisschen unterstützen. Wenn ihr Freude an Puzzler habt, wenn ihr mal ein Spiel wollt haben, das ihr könnt spielen mit Frau, Kollegen, Freunden, irgendetwas, dann ist der Schwarz dort unten. Okay. Müssen wir da mit dem Weißen mal noch ein bisschen weiter suchen, vermute ich mal. Da wäre der Weiss. Ah, jetzt müssen wir da ein bisschen aufpassen, was wir machen. Ja, da kommt jetzt auch ein Weisser daher. Ja, da wird anspruchsvoll da. Da mit dem Suchen, ich glaube, wenn man wüsste, wo die Punkte sind, dann wäre das Ganze auch eher ein bisschen einfacher. Schauen wir mal, ob der Punkt vielleicht gerade irgendwo da oben ist. Sieht nicht so aus. Aber ja, mal schauen, wo er ist, wenn er da auf dieser Seite wäre. Dort unten wäre er. Wir müssen mal schauen, dass wir den Weiss raufbringen. Runterbringen natürlich. Jetzt ist die Frage, wo ist der nächste für den Weiss? Da ist er mal nicht. Da unten ist er auch nicht. Es wird anspruchsvoller, da, effektiv, ja. Also der Weiss ist sicher mal nicht da. Und wir müssten mit dem Schwarzen mal noch runterkommen. Ja, wie machen wir das am besten? Dann kommen wir da mal mit dem Schwarzen dran, sicher. Ich könnte den Weißen mal ein bisschen grösser machen. Da müssen wir den Weg aufheben. Dann kann ich da am Weißen den Weg aufheben. Wie es da aufmacht. Kannst du den holen mit dem Schwarzen und dann wird ein Schwarze. Schwarzen könnte man dann ins Ziel gehen. Dann ist aber die Frage, wie sieht denn das beim Weißen aus? Da wäre der nächste weiß. Da müssten wir jetzt mal den Schwarz größer machen, damit wir den Weiß können überholen da. Jetzt ist der Weiß wieder übergejuckt irgendwo. Mal schauen, wo er ist. Ah, Weiß ist auf der anderen Seite. Okay. Sollten wir mit beiden ins Ziel gehen? Ich habe jetzt den Punkteteil nicht gesehen, weil er doch eher ein bisschen Aufscheint, dann wären wir mit dem Weißen hin und dann können wir da mit dem Schwarzen aufheben. Ja, dann wäre da auch gegangen. Dann wäre da eigentlich gar nicht so schlimm gewesen, wie ursprünglich mal vermutet. Und dann kommen wir jetzt effektiv noch zum letzten Level da. Und ich weiß jetzt nicht, was wir damit machen. Wenn wir da probieren, unsere Family überzubringen. Muss ich müsste etwas mit denen machen? Eigentlich weiß es nicht. Wenn sie sterben, ist doch auch nicht so schlimm. Oder schon? Ha, der ist jetzt doch. Wenn ich da weggehe. Kann ich da gleichzeitig führen fahren? Nein. Dann hat's mich. Ah, jetzt bin ich weiter vorne wieder gekommen. Das hilft mir das Spiel. Finde ich nett. Aber die anderen dort hinten, die sterben halt einfach alle. Oh gut. Ist es halt so. Da gibt es sicher einen anderen Weg, also da haben wir sicher nicht den richtigen Weg geschafft. Und dann könnten wir zum Nummer 5, aber wie gesagt, es wird eine relativ kurze Folge geben. Ich habe jetzt einfach mal noch komplettieren und die Aufnahme wird mit größter Wahrscheinlichkeit auch unter der Woche kurz aufgeladen werden, damit ich wieder mal eins habe, und ich am Mittwoch aufladen kann. Somit vielen Dank, unterstützt Inkkit auch ein bisschen und man hört sich.